McCarthy macht keine Geschäfte mit uns. Der Mann hat Charakter. Ja, richtig. Alle wissen, dass er schnelle Boote benutzt, um das Zeug reinzubringen. Aber keiner weiß wie. Dann lass uns Boot fahren. Kommt ihr rein ins Rennen? McCarthy bleibt hart. Er will einfach nicht, dass wir in dem Rennen gegen ihn antreten. Und wenn wir an dem Rennen teilnehmen, dann beträgt der Einsatz für jeden $25.000. Der Sieger kriegt alles. Das mit dem Geld lasst meine Sorge sein. Ihr sorgt dafür, dass ihr im Rennen seid. Da ist kein Zentimeter Hohlraum. Ich habe vermutet, dass McCarthy noch Stauraum zusätzlich eingebaut hat. Ich sehe keinen. Vielleicht darunter? Nein. Der Rumpf ragt ja 2/3 der Zeit aus dem Wasser. Dazu käme noch der Strömungswiderstand. Okay, okay. Ich bin eben kein besonderer Kenner von Schnellbooten wie diesem. Also schmuggelt er nicht in diesem Boot. Machen wir, dass wir wegkommen. Hey, hast du Sehnsucht nach Vanessa? Was soll das wieder heißen? Ich sehe es in deinen Augen. Engagier dich nicht so sehr. Hast du vergessen, dass ich Polizist bin? Ich verstoße nicht gegen die Regeln. Wenn ich euch beide so sehe, dich und Vanessa, dann kommen mir Zweifel. Ich benutze sie nur als Informationsquelle. Bist du sicher? Hör mal, Junge, es wird Zeit. Ein kühles Blonde steht bereit. Mal nur für ein paar Riesen. Es ist unhöflich, auf einer von Louis' Partys über Geld zu sprechen. Worüber redet man denn auf einer von Louis' Partys? Über Louis? Wie geht's mit etwas Champagner? Sehr gerne. Also Champagner. Ja. Auf neue Freunde. Ich weiß nicht, was es ist, aber ich habe das Gefühl, dass ich euch beide schon sehr lange kenne. Das klingt gut. Sagen Sie mal, wenn Louis Gäste hat, treibt er dann jedes Mal so viel Aufwand? Oh, er musste schon einiges einsparen. Er hat nur noch eine Pferd. Vanessa. Will. Du siehst bezaubernd aus, wie immer. Danke. Der Gifford, das ist Richard Taylor. Und das ist Sonny Bonnet. Ja, wir kennen uns. Wie geht's? Angenehm. Darf ich dich auf einen Tanz entführen? Sicher. Die Drinks stehen hier. Louis hält da drüben irgendwo Hof. Bis nachher.